So, willkommen zurück zum Buschhandwerk. Heute möchte ich einmal ein Messer vorstellen, und zwar das Puma IP Savage. Fangen wir einfach von außen an. Einmal wird das Messer geliefert in dieser wunderschönen Lederscheide. Die ist im Endeffekt einfach eine normale Köcherscheide, aber hat eben diese beiden Lederriemen hier drumherum, die mit Druckknöpfen befestigt sind. Die kann man auch aufmachen. Ja, sitzen ganz ziemlich fest noch. Genau, sind einfach hier unten festgenäht. Das heißt, wenn man dann einen dünnen Gürtel hat, könnte man das Messer auch theoretisch hier hinten in dieser Schlaufe eben horizontal am Gürtel tragen. So, sorry, da saß mir gerade eine Spinne im Gesicht. Genau. Haben wir hier vorne auch noch diese Löcher drin, also man könnte es sich theoretisch auch um den Hals hängen. Dafür wäre es mir persönlich ein bisschen zu schwer. Dann haben wir hier hinten einfach noch einen Dengler dran. Der macht das Ganze eben sehr angenehm, wenn man es an der Hüfte trägt. Auch mit einer Lederschlaufe mit 2 Druckknöpfen gesichert, die man dann eben auch öffnen kann. Das heißt, man kann auch mal das Messer mit der ganzen Scheide abnehmen, selbst wenn man, also ohne den Gürtel aufzumachen quasi. Dann hole ich mal das Messer raus. So, legen wir die Scheide mal beiseite. Und so sieht dann das Puma Savage aus, wenn man es aus der Scheide rausholt. Nicht wundern, die Klinge ist jetzt schon ein bisschen schmutzig, weil ich es natürlich schon ein bisschen benutzt habe. Schauen wir uns mal den Schriftzug an. Savage Olive Handmade, genau. Das steht auch schon drauf. Der Griff ist aus Olivenholz und der sieht wirklich schön aus. Ich habe ihn jetzt noch ein bisschen eingeölt, dann wird er noch ein bisschen dunkler. Und das schützt das Holz natürlich auch noch ein bisschen. Würde ich auch jedem raten, das Holz ein bisschen einzuölen, weil Holz halt eben kein Kunststoff ist. Und wenn der nass wird und schmutzig wird, das Material, dann hält es eben nicht so lange, wie wenn man es ordentlich pflegt und schön einölt immer. Zwischen dem Fulltang, also dem Vollerl, und den Holzgriffschalen aus Oliv sind nochmal diese roten Spacer eingesetzt hier. Ist natürlich ein bisschen spezieller, muss man mögen. Mir persönlich gefällt es sehr gut. Ich zeige es einmal von der Ansicht. Die Griffschalen sind wirklich schön gearbeitet. Man sieht keine Spalten oder irgendwas. Hier auch diese Beschlagung mit Puma IP. Dann haben wir einfach 3 Imbusschrauben auf jeder Seite, die die Griffschalen festhalten. Hinten steht der Erl ein bisschen über und hat auch hier das Lanyardloch. Die Kanten hier sind auf 90 Grad geschliffen, also sehr scharfkantig. Das ist deshalb wichtig, weil der Klingenrücken, ich versuche es mal zu zeigen, der Klingenrücken ist abgerundet. Das heißt, damit wird man keinen Feuerstahl schlagen können. Und deswegen ist eben hinten dann diese Kante hier, weil man damit dann eben noch den Feuerstahl schlagen kann. Genau. Zur Not wäre auch hier noch diese Aussparung, wenn man einen kleinen Feuerstahl hat, der da auch reinpasst, und dann kann man eben hier die Kante verwenden. Auf dem Klingenrücken finden sich auch hier diese Jimbings, die finde ich ganz praktisch. Die sind halt einfach vor allem beim Schnitzen wunderbar, wenn man halt eben ein bisschen mehr Kontrolle braucht, und dann kann man da eben schön den Daumen auflegen. Genau. Unten hat man noch einen Fingerschutz, dass man also, wenn man jetzt hier arbeitet, dass man dann nicht mit der Hand in die Klinge rutschen kann, sondern dass man hier eben aufgehalten wird. Genau. Klingenstärke haben wir 5 mm. Das ist mehr als ausreichend für alle Anwendungen beim Bushcraften, für Betonen und Hebelarbeiten, alles Mögliche. Sind 5 mm also vollkommen ausreichend. Da haben wir eine Insgesamtlänge von 23,5 cm und eine Klingenlänge von 11,8 cm. Das heißt, das Messer ist auch § 42a konform, darf also einfach so getragen werden. Fällt nicht unter das Führungsverbot, weil wir keine 12 cm Klingenlänge haben. Genau. Klingenmaterial haben wir 1,4116 Stahl, rostfrei, und insgesamt ein Messergewicht von 282 Gramm. Der Stahl wurde gehärtet auf eine Härte von 55 bis 57 HRC. Dieses Messer ist einfach für mich persönlich ein sehr starkes und gutes Bushcraft-Messer, weil es eben nicht zu groß ist. Ich benutze sonst noch das United Cutlery Bushmaster, das ist eben nochmal ein richtig großer Klopper, aber mit 23,5 cm hat man hier wirklich nicht zu viel Messer in der Hand
und kann es eben auch für feinere Schnitzarbeiten verwenden und ähnliches. Man hat eine extrem starke Spitze, ich versuche das mal drauf zu bekommen, die also wirklich, die ist nicht zu spitz, also man piekst sie schon, aber die wird auf jeden Fall niemals abbrechen. Und ich finde einfach auch die Klingenform, die so ein bisschen auch an vielleicht das B40 von Lion Steel oder das M5, M4 erinnert, finde ich sehr schön, weil die ist eben extrem hoch und durch die 5 mm wirkt es einfach extrem wuchtig. Man kann eben auch zur Not mal eine Hackarbeit damit verrichten, auch wenn ich dann da vielleicht eher zum Beil greifen würde, weil es eben einfach kein Beilersatz ist, muss es auch gar nicht sein. Und ansonsten ist es einfach für alle sonstigen Arbeiten schön geeignet. Schon hier schön schräg geschliffen von fast ganz oben an. Und dadurch hat man eben auch im gesamten Verlauf der Klinge von oben nach unten hier nicht mehr zu viel Material. Das heißt, man kann auch feinere Arbeiten damit machen, gerade so Essen schneiden und sowas ist damit sehr gut möglich. Genau, das war das Puma IP Savage. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Link dazu findet ihr natürlich unten in der Videobeschreibung und dann sehen wir uns im Shop. Bis dahin, ciao.